die Zuschauer oder die Leute haben immer so, weil ich bin Skispringen, aber für mich das ist kein Problem. So, ich bin so lange Zeit in Skispringen, dieser Sport, und das ist kein Problem für mich, und ich denke, das ist für meinen Schluss sehr gut. Aber auch ich bin sehr zufrieden. Viele Leute schauen und wissen ganz genau, weil ich bin jetzt in einem anderen Sport, und dieser Sport für mich ist so professionell, und auch so, ich bin zufrieden, weil sie wissen ganz genau, weil ich bin nicht so schlecht in diesem Sport, und ich gehe immer für Zukunft und besser. So, wenn ich bin Skispringen, ich bin nie in der New Year zu Hause, war immer für Schanzentournee, aber nach den 17 Jahren starten im Wettkampf. Ich bin das erste Mal mit meiner Familie, und das war so eine Überraschung auch für meine Familie, aber alle sind sehr zufrieden. Das ist unsere dritte Dakar. Das erste, wir haben so 36. Platz. Das zweite, wir waren 15. Wir sind sehr zufrieden, aber so, jetzt ist die dritte, und sowieso, wie wir wissen, ist das nicht so leicht. Wir müssen kämpfen, und so. Wir wollen gut starten und weiter zur Zukunft. Sowieso, wenn ich bin in Dakar, ich immer telefoniere für meine Frau, für meine Kind, und wir haben immer Kontakte. Das ist das sehr Wichtigste und sehr Gute. Meine Frau war nie in Dakar, aber ich denke für die Zukunft so, sie auch wollen fahren mit mir und schauen, wie ist dieser Sport. So, die drei wichtigsten Sachen, die wir müssen nehmen für Dakar. Erste sicher ist Helm, so Anzug und Auto. Aber auch so, wenn jemand hat so kleine Überraschung von Familie, so eine kleine Punkte, das ist auch sehr wichtigste, wann hast du so in Tasche oder hier nehmen. Das ist so ganz gut, wann bist du so lange Zeit und lange so weiter vom Hause. Das ist sehr gut für den Kopf.